Perspektive Ausland. Der Podcast aus London für alle Unternehmer, die es ins Ausland zieht. Ermöglicht durch freundliche Unterstützung der Steuerkanzlei St. Matthew aus London. Herzlich willkommen bei Perspektive Ausland. Der Podcast für alle Unternehmer, die es ins Ausland zieht. Mein Name ist Magnus Sauerborn, außerdem mit dabei Sebastian Sauerborn als Gastgeber und Inhaber der Steuerkanzlei St. Matthew in London. Heute sprechen wir über die Umsatzsteuer bzw. welche Rolle One-Stop-Shops dabei spielen. Dafür begrüßen wir heute Dr. Roger Gothmann, der sich bei uns gleich einmal vorstellt und erzählt, was ihn zu diesem Thema gebracht hat und wie er jetzt mit Umsatzsteuer in Verbindung steht. Ja, vielen Dank, Magnus, vielen Dank, Sebastian, dass ich heute bei euch zu Gast sein darf. Genau, ganz kurz zu mir, man kann es eigentlich in einem Satz zusammenfassen. Seit dem Abitur habe ich mich eigentlich nur mit Umsatzsteuer beschäftigt. Die etwas längere Fassung ist, ich habe angefangen auf Seiten des Finanzamtes als Umsatzsteuer-Sonderprüfer im schönen, beschaulichen Mecklenburg-Vorpommern. Habe es da so 1,5 Jahre ausgehalten, dann hatte man eigentlich fast alles gesehen. Ich bin dann für ungefähr 10 Jahre dann noch ans Bundeszentralamt für Steuern nach Bonn gewechselt, habe da mitgeholfen, diesen Umsatzsteuer-Amtshilfeaustausch mit zu koordinieren, also Informationen bezüglich Umsatzsteuer zwischen verschiedenen EU-Staaten mit zu koordinieren. Habe das dann noch für 10 Jahre gemacht, bin dann wieder zurück nach Hamburg gegangen, habe hier noch promoviert und habe da meine beiden Co-Founder kennengelernt, den Matthias und den Christian. Und da ist quasi auch die Idee zu Textu entstanden. Was machen wir bei Textu? Wir sind mittlerweile ein Team von knapp 110 Leuten und wir verstehen uns als Compliance-Plattform für den Bereich E-Commerce. Und der Schwerpunkt ist natürlich Umsatzsteuer. Das heißt, wir können Transaktionen im E-Commerce, sei es, sie passieren jetzt auf Amazon, auf eBay oder auch in einem Webshop. Wir können sie uns automatisch über Schnittstellen beziehen. Wir können sie umsatzsteuerlich bewerten. Und wenn eine Steuerpflicht im Ausland besteht, und das ist ja heute auch das Thema des heutigen Podcasts, dann können wir diese Transaktion auch direkt im Ausland bei den Finanzbehörden melden. Das war bislang so unser Hauptkerngeschäftsfeld. Mittlerweile sind wir auch dazu übergegangen. Und das wird die Reform, über die wir heute reden, auch zeigen, auch diesen Service für Marktplätze selber anzubieten, also Amazon und Co. Das heißt, wir werden sehen, dass im Rahmen dieser One-Stop-Shop oder dieses E-Commerce-Package auch die Marktplätze zunehmend mehr Steuerpflichten bekommen, die früher den Online-Händlern oblagen. Und dafür bieten wir mittlerweile auch Lösungen an. Genau, wunderbar. Also wir gehen da auch in die Themen ja heute rein. Als Sebastian gesagt hat, Magnus, wir sollten unbedingt eine Folge über One-Stop-Shop und Umsatzsteuerrecht allgemein machen, habe ich erst mal gedacht, okay, ist jetzt nicht das sexieste Thema, was es so gibt. Aber es ist ja tatsächlich so, haben wir auch in unseren Podcast-Folgen immer wieder gemerkt, es gibt natürlich viele Unternehmer, die auch im Bereich E-Commerce aktiv sind, die sich dann damit auseinandersetzen. Sebastian, vielleicht kannst du ein Wort dazu sagen, inwiefern Umsatzsteuer denn bei deinen Mandanten oder die Personen, die bei dir anfragen, immer wieder ein Thema ist. Ja, ist natürlich natürlich immer ein Riesenthema, die Umsatzsteuer, das ist ja ganz klar. Und dann natürlich hier auf verschiedenen Ebenen. Wir haben ja, unsere Mandanten sind hauptsächlich deutschsprachige Mandanten, die im Ausland leben und dann Auslandsgesellschaften besitzen und damit Dienstleistungen erbringen oder E-Commerce oder E-Commerce-Business betreiben. Das heißt, wir haben viele Mandanten zum Beispiel in den USA oder auch in anderen europäischen Ländern. Sebastian lenkt dann auch gleich das Thema von Umsatzsteuer zu One-Stop-Shop und den neuen Regeln, die diese betreffen. Und jetzt ist ja tatsächlich, wir nehmen das jetzt hier gerade auf, Anfang Juli, jetzt ist ja tatsächlich seit Anfang diesen Monats hier dieser OSS One-Stop-Shop online gegangen. Wir kennen das Ganze ja schon so ein bisschen von digitalen Dienstleistungen her, schon seit 5 Jahren, wo es ja auch einen One-Stop-Shop gab, wenn man jetzt, weiß ich, Software oder sowas online verkauft hat. Also da ist man schon eher jetzt mit Vertrauen. Jetzt gilt das Ganze natürlich auch für physikalische Güter. Ich lasse das gleich jetzt mal am besten dem Roger ein bisschen zusammenfassen, was da geht. Ist auf jeden Fall eine Riesenänderung. Ja, das ist ja ganz klar. Es ist verspätet eingeführt worden wegen Corona. Ja, aber ist auf jeden Fall auf verschiedenen Ebenen eine Riesenänderung. Und deswegen bin ich froh, dass wir heute darüber sprechen. Aber wie gesagt, es betrifft viele Leute, aber auch gerade Leute, die jetzt neu beginnen möchten. Es sind ja gerade viele dabei, zum Beispiel so ein FBA-Business oder so bei Amazon zu starten, ja. Und die haben sich vielleicht zuletzt mit dem Thema vor 2 Jahren auseinandergesetzt, ja. Und da ist jetzt auf jeden Fall sehr viel passiert. Deswegen ist es auf jeden Fall sinnvoll, sich zum jetzigen Zeitpunkt damit mal zu befassen.
Sebastian, dann nimmst du meinen Einstieg quasi von der Zunge. Ich wollte nämlich sagen, wenn wir jetzt mal vielleicht ausgehen von einem Unternehmer, der vor Corona gesagt hat, okay, ich will jetzt ein FBA-Business vielleicht aufsatteln, will das Ganze machen, sich dann hat irgendwie Unterstützung geholt, genau vor 1,5 Jahren oder sowas, das Ganze über Corona hat liegen lassen, jetzt wieder starten möchte, dann können wir auf jeden Fall schon mal sagen, das, was er damals an Informationen hatte, ist im Prinzip alles hinfällig und jetzt muss er nochmal neu überlegen. Roger, könntest du das so bestätigen? Das kann ich eigentlich so unterstreichen, in der Tat. Ne? Wir können noch mal ganz kurz sagen, was heißt denn dieses FBA? Und FBA, dieses Kürzel steht ja für Fulfillment by Amazon. Das heißt, ich verkaufe meine Produkte über den Marktplatz Amazon, der mittlerweile ja schon, ich will nicht sagen Monopolstellung hat, aber schon eine sehr dominante Stellung hat. Der mit Abstand größte Marktplatz, zumindest hier in Europa. Und was macht Amazon, beziehungsweise was hat diese Vormachtstellung untermauert? Einfach der Aspekt, dass Amazon nicht nur seine Reichweite zur Verfügung stellt, also den Marktplatz selber, da tritt Amazon nur als Vermittler auf, sondern auch diese gesamte Logistik dahinter abbildet. Ja, das heißt, ich als Händler muss mir noch Gedanken machen, welche Produkte will ich verkaufen, source die vielleicht in China oder bei einem Supplier in Europa, schicke sie dann zu Amazon und Amazon disponiert sie dann europaweit in verschiedenen ausländischen Warenlagern, sodass sie dann auch möglichst schon am nächsten Tag, wenn der Kunde das Produkt bestellt, auch direkt beim Kunden sind. Somit muss der Händler selbst kein eigenes Lager mehr zur Verfügung stellen, sondern kann von den Vorteilen von Amazon profitieren. Absolut, ne? Und das führt natürlich auch dazu, dass auch viele junge Unternehmen gerade in diesen Markt strömen, weil halt die Investitionskosten gerade zu Beginn, dadurch, dass Amazon ja viel abnimmt, eben sehr gering sind. Das heißt, ich kann quasi auf Knopfdruck, das sage ich mir so gerne, auf Knopfdruck auf die Logistikinfrastruktur eines großen Handelskonzerns zurückgreifen. Aber, und das ist ja auch der Punkt, der heute im Fokus steht, ich müsste, um das Ganze auch steuerlich abbilden zu können, auch eine Konzernsteuerabteilung fast unterhalten können. Und das macht das Ganze eben so komplex. Okay. Und vielleicht noch eine Sache, sollte man vielleicht auch erwähnen. Also, ja, genau. Also, Amazon ist natürlich ein Riesenthema. Ich weiß jetzt eigentlich gar nicht, was Amazon, als E-Commerce für Marketer in Europa hat. Ich weiß, aus den USA, da sind es über 50%, ja. Also, das heißt, die Hälfte alles Umsatzes im E-Commerce allgemein in den USA oder über Amazon abgewickelt ist, das schon eine wahnsinnige Sache ist, ja. Aber es gibt ja auch Leute jetzt außerhalb von Amazon zum Beispiel, die gerade ja Dropshipping und sowas anbieten. Dropshipping ist jetzt ja auch eine Sache, die jetzt ja also ist jetzt nichts Neues natürlich, aber in den letzten 10 Jahren stark gekommen ist, wo man also zum Beispiel sagt, naja, ich habe irgendwie ein paar Facebook-Kampagnen verkauft, irgendwelche Gadgets, weiß ich, elektrischer Schraubenzieher oder sowas, ja, oder elektrischer Korkenzieher oder so eine Sache, und dann wird es direkt von China an den Kunden geschickt, der irgendwo in Deutschland ist, ja. War schon davor umsatzsteuerlich für manche abenteuerlich, die gesagt haben, naja, okay, muss gar keine Umsatzsteuer berechnen oder so ein Quatsch, ja. Und jetzt ist es nochmal zusätzlich schwieriger, weil das dann auch ein weiterer Aspekt, der neben Amazon FBA auch nochmal ein wichtiges Thema sein sollte heute. Das heißt, für die gilt natürlich genauso jetzt die neue Regelung, dieses One-Stop-Shop, jede Art von Dropshipping oder Onlinehandel oder auch normaler Handel im Prinzip, wenn ich in einem anderen Land tätig werde, dass ich dann umsatzsteuerpflichtig bin, auch als Ausländer. Ja, und gab es ja immer sehr viel Missbrauch. Sagen wir mal, ohne jetzt hier bestimmte Länder hier besonders hervorheben zu wollen, aber dass dort einfach viel Umsatzsteuerbetrug begangen wurde. Und deswegen wurde das jetzt sogar so geregelt. Aber wie gesagt, da wird sicher der Roger gleich dazukommen, auch noch, dass jetzt bei Importen außerhalb der EU muss die Umsatzsteuer im Vorfeld letztlich schon bezahlt werden, zumindest bei kleineren Produkten, um dem im Grunde vorzubeugen. Also im Grunde so, das ist der Themenbereich, den wir heute noch sprechen wollen. Um also diese einzelnen Regelungen und Änderungen zu verstehen, gibt uns Roger einen Rundumschlag über die Thematik des One-Stop-Shops. Gerne. Also die Reform an sich, die wir jetzt zum 1.7. gesehen haben, die ja eigentlich schon zum 1.1. diesen Jahres kommen sollte und dann nochmal ein halbes Jahr verschoben worden ist, hat eigentlich jetzt 2 Beweggründe. Der eine Grund, Sebastian hat es ja gerade angesprochen, dieser massive Umsatzsteuerbetrug bei Lieferungen aus Drittstaaten. Das ist nicht nur China, es sind noch andere Drittstaaten. Können wir ja gleich noch drüber reden. Aber der zweite Grund, da standen quasi ja die redlichen Unternehmer im Fokus, die hier in Europa sitzen und auch gerne ihre Umsatzsteuer abführen. Die hatten eben folgende Herausforderung. Das heißt, wenn sie ihre Produkte grenzüberschreitend verkauft haben, und das geht ja mittlerweile aufgrund der Reichweite der Marktplätze extrem schnell, aber auch wenn ich Händler bin, der nur über seinen Shopify-Shop verkauft, kann ich über gezielte Kampagnen auch eine enorme Reichweite aufbauen. Und die hatten eben die Herausforderung, dass das europäische Umsatzsteuerrecht sagt, eigentlich musst du jeden Verkauf, der grenzüberschreitend stattfindet, an Privatpersonen, und das ist ja noch der Hauptteil des E-Commerce, immer im Bestimmungsland versteuern. Ja, das bedeutet, wenn ich meine Produkte zum Beispiel aus deutscher Sicht nach Frankreich verkaufe, muss ich mir Gedanken darüber machen, wie ich die Umsatzsteuer dann in Frankreich abführe. Und da
Das war bislang so geregelt, ich musste mich als Unternehmer an das dort zentral zuständige Finanzamt in Frankreich wenden, musste mich dort steuerlich registrieren auf französischen Anmeldebögen und musste im Laufe meine französische Umsatzsteuererklärung abgeben. Musste also in den Ländern mich immer gut auskennen, im Prinzip die Sprache sprechen können oder das Geld haben, einen Fachanwalt bezahlen zu können. Exakt. Und wenn ich das nur für einen Staat gemacht hatte, konnte man das vielleicht noch handeln. Aber wir wissen ja alle, der E-Commerce boomt, die Reichweiten boomen. Das bedeutet, wir sehen es bei uns bei Textu. Im Durchschnitt hat ein Kunde bei uns Steuerpflichten in 7 anderen EU-Staaten. Das heißt, er musste das mal 7 machen. Und das große Problem ist dieses ganze Verfahrensrecht. Also wann gebe ich wie eine Umsatzsteuererklärung ab, ist leider nicht harmonisiert. Ja, das heißt, das ist wirklich ein Wildwuchs. Und das war natürlich am Ende des Tages auch eine Barriere oder ist eine Barriere gerade in einem Binnenmarkt wie der EU, die es eigentlich ja gar nicht geben soll. Genau diese Barriere soll durch den One-Stop-Shop vereinfacht werden. Das heißt, ich muss mich jetzt nicht mehr lokal registrieren, sondern ich kann quasi meine Umsätze, die ich jetzt in Frankreich erziele, die ich jetzt vielleicht in Polen erziele, dann in meinem Sitzstaat, zum Beispiel Deutschland, über den One-Stop-Shop zentral erklären. Allerdings, und da sage ich mir so gerne, hat mittlerweile auch die Technologie die Regulatorik wieder überholt, das nur für bestimmte Transaktionsarten. Das heißt, wenn ich jetzt ein Online-Händler bin, der nur ein Zentrallager in Deutschland hat und von dort aus grenzüberschreitend verkauft, habe ich eine Vereinfachung. Ich muss mich nicht mehr in diversen EU-Staaten steuerlich registrieren, sondern mache das über den One-Stop-Shop. Wenn ich aber in diesen Bereich Fulfillment bei Amazon komme, dann muss ich mir Gedanken machen über eine zweigleisige Compliance-Struktur. Ja, da können wir gleich nochmal drüber reden. Okay, aber das heißt, erstmal können wir festhalten, die Idee davon war, eine Vereinfachung zu erreichen, was sich ja erstmal sehr positiv anhört, oder? Und vielleicht, man sollte hier noch eben einfügen, dass diese Idee ja letztlich für digitale Dienstleistungen und digitale Produkte jetzt schon seit, glaube ich, 2015 oder so Recht und Gesetz ist und auch schon umgesetzt wurde und dass dort es schon auch ein Online-Shop, One-Stop-Online-Shop gibt und die Erfahrungen eigentlich sehr positiv gewesen sind. Ja. Und das hat den Gesetzgeber meiner Meinung nach weiter zu sagen, okay, wir machen das jetzt auch für physikalische Produkte, weil das im Grunde so gut gelaufen ist für die digitalen Produkte. Ja. Das heißt, du hast auch Mandanten, Sebastian, die den One-Stop-Shop schon anwenden für digitale Dienstleistungen. Ja, absolut. Also wie gesagt, so Software ist so das Klassische, wenn man irgendwelche Downloads bestellt oder irgendwelche Hosting oder irgendwelche automatisierte digitale Dienstleistungen und Produkte, ja. Okay. Wo jetzt im Grunde relativ wenig Mitgliedschaften bei irgendwas, solche Sachen sind alle von betroffen schon heute. Okay. Gut, und dann hört sich ja diese Vereinfachung ja erstmal sehr schön an. Könnten alle jubeln. Roger, gibt es den Grund, durchgängig zu jubeln oder gibt es auch das eine oder andere neue Änderung, wo man sagen muss, okay, da werden manche Unternehmer vielleicht nicht ganz glücklich mit sein? Ja, das ist eben die Herausforderung. Ne? Ich meine, diese Gesetzesreform braucht natürlich einen enormen zeitlichen Vorlauf, weil wann immer wir in der Europäischen Union unser Umsatzsteuerrecht ändern, müssen alle EU-Staaten einstimmig zustimmen. Ja, das heißt, man kann sich vorstellen, wie lang dieser Abstimmungsprozess ist. Das heißt, wir haben schon viele, viele Jahre Vorlauf und als diese Gesetzesinitiative aufkam, sah der Onlinehandel noch ganz anders aus. Ja, da hatten wir wahrscheinlich die eBay-Seller, die haben ihre Produkte aus einem Zentrallager heraus verschickt, europaweit. Die hatte man im Fokus, aber man hatte natürlich nicht im Fokus diese Cross-Border-Fulfillment-Strukturen. Das kann Fulfillment bei Amazon sein, das kann aber mittlerweile auch Zalando-Fulfillment sein, also Zalando zieht da auch gerade stark nach, aber auch eBay mittlerweile mit Cross-Border-Fulfillment-Strukturen, das heißt mit Warenlagern im EU-Ausland. Und wann immer ich diese Warenlager nutze, damit meine Produkte natürlich möglichst schnell beim Endverbraucher sind, was ja aus Marktplatzsicht immer sage ich mal, die beste Option ist, deswegen sage ich mal, verkauft ja auch ein Marktplatz wie Amazon da sehr, sehr proaktiv an die Händler. Nutzt das doch bitte. Ja. Bin ich natürlich aus diesem One-Stop-Shop-Verfahren wieder zum Stück raus, weil über den One-Stop-Shop kann ich eben nur Fernverkäufe melden. Das heißt, Verkäufe aus einem EU-Staat in einen anderen EU-Staat an Endverbraucher. Wenn ich jetzt aber so einen klassischen FBA-Fall oder Zalando-Fulfillments-Fall vor Augen habe, da liegt meine Ware ja dann vielleicht in einem Warenlager in Italien und wird dort lokal dann an den Endverbraucher verkauft. Das heißt, diesen lokalen Sale, diesen lokalen Verkauf, den muss ich weiterhin lokal über eine lokale italienische Umsatzsteuererklärung deklarieren. Und selbst diese Warenbewegung vorher dorthin nach Italien muss ich auch lokal melden. Das nennt man innergemeinschaftliches Verbringen beziehungsweise innergemeinschaftliche Erwerbe. Ja, auch das ist umsatzsteuerlich relevant und muss lokal gemeldet werden. Okay, also da hören wir schon mal einen wesentlichen Stolperstein, der ja wahrscheinlich doch viele Unternehmer trifft.
wenn ich dann über FBA oder andere Varianten im Ausland aktiv bin und dort die Varianten nutze. Jetzt gab es ja vorher immer, oder habe ich gehört, die attraktiven Lieferschwellen, wo ich gesagt habe, ja, da falle ich ja nicht drunter. Hat sich da auch irgendwas getan? Genau, die Lieferschwellen sollten ja eigentlich unsere heißgeliebten kleinen und mittleren Unternehmen, also unseren SMEs, so ein bisschen beschützen, weil das Umsatzsteuerrecht, was ja noch weitgehend auf dem Stand von 1993 ist, hat ja dieses Bestimmungslandprinzip in sich. Das heißt, grundsätzlich soll jede grenzüberschreitende Transaktion immer im Bestimmungsland der Umsatzsteuer unterliegen. Damit jetzt nicht wirklich jedes kleine Unternehmen sich im Ausland registrieren muss, was ja oft mit Kosten verbunden ist, hat man gesagt, bis zu einer bestimmten Grenze an Umsätzen könnt ihr eure Umsätze weiterhin bei euch im Sitzstaat versteuern. Ja, und diese Grenze, das waren eben diese Lieferschwellen. Man hat damals angefangen mit 100.000 Euro, das war der Default pro Jahr pro Staat. Und wenn ein Mitgliedstaat gesagt hat, diese Grenze ist mir zu hoch, da verliere ich zu viel Umsatzsteuer, also aus Empfängerlandssicht, je höher die Grenze, desto weniger Umsatzsteuer nimmt der Staat ja ein, hatte er das Recht, diese Grenze auf 35.000 Euro netto pro Kalenderjahr abzusenken. Und das haben mittlerweile fast alle EU-Staaten gemacht. Und ich würde mal sagen, ein Händler, der vielleicht einen Jahresumsatz von 500.000 hat, was, glaube ich, nicht viel ist für einen Online-Händler, der hat in der Regel vorher schon 3-4 Lieferschwellen überschritten gehabt. Diese Lieferschwellen fallen also gänzlich weg und werden durch den globalen Schwellenwert ersetzt, der Mikrounternehmen schützen soll. Und zwar gibt es dann keine nationalen Lieferschwellen mehr, sondern nur einen globalen Schwellenwert von 10.000 Euro pro Jahr. Das heißt, wenn ich grenzüberschreitend Warenwert von weniger als 10.000 Euro netto, egal in welchen EU-Staat verkaufe, kann ich das weiterhin bei mir im Sitzstaat versteuern. Wenn ich über diese 10.000 Euro komme, bin ich quasi mit jedem Paket, dass ich, egal in welchen EU-Staat ich versende, sei es nach Malta, sei es nach Rumänien oder Lettland, immer im Bestimmungsland steuerpflichtig. Okay. Diese Etsy-Shops, diese handgemachte Sachen verkaufen oder so, ja, wo es ja also durchaus möglich ist, dass man sehr, sehr geringe Umsätze hat. Wo wir aber eher so im Bereich der Liebhaberei quasi stehen. Ja, würde ich sagen. Also ja, ist mein Eindruck, ja. Und wie ist es jetzt insgesamt werden die einzelnen Transaktionen dann auch nachverfolgt oder wie funktioniert das? Weißt du da was zu, Roger? Ich muss mir natürlich dann auch Gedanken machen, welche Transaktion geht wohin. Ne? Also das ist natürlich aus Händlersicht zum einen schon eine gewisse Herausforderung, weil viele Händler das über ihr ERP-System teilweise gar nicht abbilden können. Also ich kenne viele Amazon-Seller, die einmal diese monatliche Auszahlung von Amazon verbuchen, die in Gänze. Ja, das heißt, die schauen sich gar nicht an, welche Transaktion ist jetzt nach Rumänien gegangen oder nach Lettland gegangen. Ja. Das heißt, da ist schon eine große Herausforderung auf Händler, aber auch auf Steuerberaterseite, wenn ich als Steuerberater noch die Buchhaltung laufend übernehme. Und wird das Ganze, sage ich mal, von Seiten der Finanzverwaltung überwacht? Ja, grundsätzlich natürlich auch, weil was wir auch sehen ist auch eine zunehmende Haftung auch der Marktplätze für nicht abgeführte Umsatzsteuer. Ja, auch da sehen wir, sage ich mal, Bewegung drin. Wir werden ja vielleicht auch gleich noch über Händler aus Drittstaaten reden. Da ist es sogar noch krasser. Da sind ja die Marktplätze am Ende des Tages sogar in der Steuerpflicht. Mhm. Das heißt, die versuchen sich dort teilweise auch abzusichern. Ja. Um den Ablauf des ganzen Prozesses verdeutlichen zu können, lenkt Sebastian das Gespräch in einen konkreten Kontext. Wenn man sich so mal vorstellt, jemand hat jetzt irgendein System, Shopify oder sonst irgendwas, ja, oder WooCommerce, ja, und der hat jetzt einen relativ kleinen Handel, wie du schon gesagt, 500.000 bis 1 Million und verkauft mal in alle EU-Länder, ja. Mittlerweile ist mein Verständnis so, dass die meisten E-Commerce-Plattformen, Amazon ja sowieso, aber auch die eigenen Online-Shops, ja die Funktionalität, sagen wir mal, der Berechnung der Steuer sowieso abdecken. Ja, das heißt, da kann man irgendeine Einstellung machen, dann berechnet die Steuer. Und dann hat man im Grunde dann am Ende, vermute ich, bin mir jetzt nicht sicher, kannst du gleich mal klarstellen, oder irgendein Report, wo steht, pro Land, so und so viele Umsatzsteuer ist jetzt abzuführen. Und dann muss ich das dort irgendwie einpflegen und hat dann den entsprechenden Betrag, vermute ich mal, bezahlen. Wäre vielleicht gut, wenn du dazu was sagen kannst, Roger, dann zum Beispiel mal erklären, wo jetzt eure Software oder eure Dienstleistung dann hier mit einfließt, ob das mit über API integriert wird in die E-Commerce-Plattform oder in Amazon oder wie das funktioniert. Ja, genau, Sebastian, du hast, glaube ich, einen wichtigen Punkt angesprochen. Das heißt, ja, es gibt die großen Marktplätze, Amazon, eBay, Zalando, die übernehmen dann auch die Steuerberechnung, wenn man das möchte. Also gerade allen voran Amazon über diesen sogenannten Umsatzsteuerberechnungsservice. Die muss der Händler aber buchen. Und dann kann ich quasi in den Transaktionsdaten ja sehen, welcher Steuersatz wurde jetzt angewendet für meine Lieferung nach Rumänien oder für meine Lieferung nach Frankreich. Und kann mir dann auch diese Daten nehmen und dann quasi entsprechend zu Hause aufschlüsseln, sei es über eine Software wie Textu oder ich mache es auch irgendwie selber mit Excel, wie auch immer, und kann die Daten dann quasi ja über dieses One-Stop-Shop-Portal eben auch entsprechend melden. Sag ich mal, alle kleine mittleren Marktplätze oder auch viele Shop-Systeme oder auch ERP-Systeme,
die haben natürlich nicht so eine ausgefeilte Umsatzsteuerlogik. Das heißt, da muss ich oftmals auch selber überlegen, welcher Steuersatz greift denn, wenn ich jetzt Kinderschuhe nach Irland verkaufe. Ja, da ist nämlich Kinderkleidung zum Beispiel mit einem 0% Steuersatz, mit einer Zero-Rate versteuert, wohingegen das Ganze vielleicht, wenn ich es nach Ungarn verschicke, mit 27% versteuert wird. Da fangen dann schon so die großen Herausforderungen an. Ne? Also das heißt, wir haben natürlich in Europa dieses Steuersatzwirrwarr. Wir haben eine enorme Bandbreite an diesen Standardsteuersätzen. Da haben wir noch ermäßigte Steuersätze. Und wenn ich quasi unterhalb dieser großen Plattform agiere, was ja viele Händler machen, weil sie sich auch breit aufstellen, keiner will ja nur komplett abhängig sein von Amazon oder eBay oder Zalando, dann fangen da eben schon die Herausforderungen an. Und an dieser Stelle kann Textu die Händler unterstützen. Wir können über Textu, über APIs, die wir zu den Marktplätzen, zu den ERP-Systemen haben, uns natürlich alle Transaktionsdaten ziehen. Wir bewerten sie auch nochmal gesondert, können sagen, welcher Steuersatz greife welches Produkt und welchen EU-Staat und können dann natürlich entscheiden, muss das Ganze lokal gemeldet werden, weil es vielleicht aus einem lokalen Fulfillment Center heraus passiert ist. Dann machen wir das automatisiert. Und die restlichen Transaktionen, diese Fernverkäufe, können wir dann quasi über eine One-Stop-Shop-Schnittstelle dann an den One-Stop-Shop melden, sei es in Deutschland oder jeden anderen EU-Staat. Und das passiert automatisiert? Genau, das passiert automatisiert. Okay. Und euer System ermöglicht es dem Online-Händler praktisch zum Zeitpunkt des Verkaufs schon die Umsatzsteuer zu berechnen, korrekt? Oder ist das alles im Nachhinein basierend auf historischen Daten? Bei Amazon ist es natürlich so, da kann man zum Zeitpunkt des Verkaufs nicht eingreifen. Ne? Das ist ein geschlossenes System. Das heißt, da würden wir dann gerade im Nachgang korrigierend eingreifen, wenn wir feststellen, okay, dieses Produkt wurde vielleicht falsch versteuert, weil der Händler vielleicht auch einen falschen Steuersatz bei Amazon hinterlegt hat. Das ist grundsätzlich auch möglich. Bei einem Shop-System, wie zum Beispiel PrestaShop, da arbeiten wir in der Tat mit Plugins und können quasi zum Zeitpunkt des Verkaufs eben auch den korrekten Steuersatz übergeben. Was dann sicherstellt, und das ist ja immer für den Händler am schlimmsten, wenn er jetzt irgendwie keine Steuer abführt, obwohl er hätte abführen müssen, ja, und dann, also er nimmt dem Kunden letzt dann keine Umsatzsteuer ab und stellt hinterher fest, oh mein Gott, ich muss jetzt ja hier nachzahlen und habe eigentlich die Umsatzsteuer gar nicht eingenommen erst und bin damit sozusagen dann ja im Minus, sagen wir es mal so. Ja. Und macht ihr das auch eigentlich macht ihr das in Anführungszeichen nur in der Europäischen Union oder auch in den USA mit Sales Tax? Nee, wir bieten den Service zurzeit nur für die Europäische Union und für Großbritannien und jetzt in ersten Zügen schon für die Schweiz an. Ne? Also EU plus UK und Schweiz. Okay, ich glaube, wir müssen ja zwei grundlegende Fälle ein bisschen unterscheiden. Roger, du hast schon angesprochen mit Drittland. Wenn wir jetzt vielleicht erstmal den einfacheren Fall wählen und sagen, wir sind irgendwie in der EU, wir haben einen Unternehmer, der ist in einem EU-Land mit seiner Gesellschaft ansässig, was weiß ich, Malta, wo auch immer, und verschickt eben aber auch in andere EU-Länder. Wie wäre das konkrete Vorgehen jetzt beim One-Stop-Shop von der Anmeldung bis zum Ablauf? Kannst du dazu was sagen, bevor wir dann im zweiten Schritt uns auch Drittländer anschauen? Genau. Bei Händlern mit Sitz in der EU, die müssen natürlich schauen, okay, komme ich jetzt über diese 10.000 Euro Grenze, wo natürlich, sage ich mal, alle, die keine Liebhaberei betreiben, relativ schnell drüber kommen. Die sollten sich natürlich dann auch relativ schnell und fristgerecht für den One-Stop-Shop registriert haben. Und die brauchen dann natürlich auch entsprechende Prozesse im Hintergrund, die, sage ich mal, feststellen, welche Transaktion kann über den One-Stop-Shop gemeldet werden, welcher Steuersatz ist anzuwenden. Und welche Transaktion muss ich vielleicht noch weiterhin lokal melden, weil es zum Beispiel über Amazon FBA oder Zalando Fulfillments läuft. Ne? Und diese Meldung, kann ich die noch selber machen oder brauche ich im Grunde da auch schon irgendwie Unterstützung von Experten, die das machen können? Beim One-Stop-Shop hängt es natürlich mal, sag ich mal, von der Transaktionsanzahl an. Wenn ich jetzt ein mittlerer Händler bin, der vielleicht ein paar hundert Transaktionen hat, kann ich mir dann auch selber, sage ich mal, vielleicht ein Excel-Makro zusammenbauen. Bei den größeren Händlern Richtung 1.000, 10.000 oder Millionen Transaktionen brauche ich sicherlich irgendwie einen automatisierten Prozess. Okay. Das heißt, in der EU ist alles ein bisschen klarer, ein bisschen einfacher, aber wenn wir jetzt eben Richtung Drittland gehen, wenn wir zum Beispiel einen US-Unternehmer haben, der in die EU liefern möchte, was ändert sich hier? Was sind da die großen, wichtigen Rahmenbedingungen, die er kennen sollte? Genau, das Wichtigste, und das hatte Sebastian ja schon zu Beginn angesprochen, früher war es ja so, dass man gerade so diese kleinen Betragssendungen, also bis 22 Euro war der Betrag in Deutschland, da ist man eigentlich davon ausgegangen, da fällt gar keine Umsatzsteuer an, was aber eigentlich ein Trugschluss war. Aber ich will das Fass jetzt nicht auch noch aufmachen. Das heißt, da ist dem Fiskus, nicht nur in Deutschland, sondern europaweit sehr, sehr viel Umsatzsteuer durch die Lappen gegangen. Das waren natürlich Händler aus Drittstaaten, kann USA gewesen sein, natürlich auch in großem Maße auch aus China, gar keine Frage. Und da, sage ich mal, wird es zum 1.7. so sein, dass ab dem 1. Cent bei Lieferungen aus Drittstaaten immer Umsatzsteuer anfällt. Das ist ganz wichtig. Ja, das ist der eine Aspekt. Und Händler aus Drittstaaten müssen dann in der Tat schauen,
was sind Ihre Vertriebskanäle? Wenn Sie über Ihren eigenen Webshop in die Europäische Union verkaufen, dann müssen Sie sich selber Gedanken machen, wie führe ich jetzt meine Umsatzsteuer im entsprechenden Bestimmungsland ab? Wenn noch ein Marktplatz dazwischen geschaltet ist, dann wird der unter gewissen Konditionen, die Umsatzsteuer abführen müssen für den Händler aus China oder aus den USA. Ja, das heißt, das ist so eine Art Betrugsmechanismus, weil die Händler kriegt man oft nicht gegriffen. Es gibt ja kein Amtshilfeabkommen zwischen der EU und China. Das heißt, da überlagert man oder überträgt man einen bestimmten Teil der Steuerpflichten auf die Marktplätze selber. Das heißt, Amazon und Co. werden einen Großteil der Umsatzsteuer eben für Drittlandshändler direkt abführen. Und wie kann Amazon sicherstellen, dass die sozusagen die Umsatzsteuer dann auch bekommen? Weil sie ja quasi Herr der Daten sind. Das heißt, ich rede ja über einen geschlossenen Kreislauf. Wenn ich jetzt im Bereich FBA bin, dann liegt da die Ware direkt bei Amazon. Amazon kann ja das ganze Inventar mit überblicken. Amazon weiß ja, wo geht welches Produkt hin, und Amazon nimmt ja sogar das Geld ein. Das heißt, aus diesem Bruttobetrag muss Amazon dann eben den entsprechenden Steuerbetrag einbehalten, ans Finanzamt abführen und leitet dann nur noch den Nettobetrag an den Händler ab. Je nachdem ist dieses Prozedere bei anderen Dropshipping-Plattformen ähnlich. Genau, also die Frage ist immer, wer fällt da runter? Der Gesetzgeber sagt, alle elektronischen Schnittstellen. Da gibt es quasi 3 Kriterien, und davon muss mindestens ein Kriterium erfüllt sein. Okay. Und zwar muss diese Schnittstelle, also die Schnittstelle ist in der Regel so ein Marktplatz gemeint, entweder die Zahlungskondition festlegen, entweder die Retourenkondition festlegen oder auch festlegen, wie Artikel gelistet werden dürfen. Das heißt, so ein Shopify-Shop ist ja auf den ersten Blick auch erstmal eine elektronische Schnittstelle, macht aber gar keine Vorgaben. Dann bin ich als Händler komplett frei. Der fällt nicht darunter, aber natürlich jeder Marktplatz, der sag ich mal, nur ein Minimum an Vorgaben macht. Okay. Und gibt's da, wenn ich jetzt nur einen Shopify-Shop vielleicht habe, in Anführungsstrichen, gibt's da gewisse Vorgaben, zu welchem Zeitpunkt ich die Umsatzsteuerzahlung zu leisten habe, schon im Voraus, oder gibt's da keine konkreteren Regelungen? Das hängt davon ab, und da kommen wir jetzt quasi schon zum Import-One-Stop-Shop. Ja, das heißt, für bestimmte Produkte bis zu einem Sachwert von 150 €, die kann ich zukünftig, sage ich mal, über den sogenannten Import-One-Stop-Shop melden. Was ist da die Vereinfachung? Die Vereinfachung ist, dass, wenn ich diesen Import-One-Stop-Shop nutze, keine Einfuhrumsatzsteuer anfällt. Also Einfuhrumsatzsteuer ist auch so eine Art Umsatzsteuer, die entsteht immer dann, wenn Produkte aus Drittstaaten eingeführt werden. Unabhängig davon entsteht quasi im Nachgang auch nochmal Umsatzsteuer beim Verkauf an den Endverbraucher. Wenn ich jetzt aber diesen Import-One-Stop-Shop nutze, dann sind diese Transaktionen von der Einfuhrumsatzsteuer befreit. Das heißt, ich spare mir diesen Financial Gap. Weil bei der OIST ist es so, also Einfuhrumsatzsteuer, die führe ich erst ab beim Grenzübertritt und kann sie mir dann, weil ich ja Unternehmer bin und durch Umsatzsteuer nicht belastet werden darf, später vom lokalen Finanzamt wieder zurückholen und führe dann quasi nochmal im 3. Schritt Umsatzsteuer ab. Merkt man, das eigentlich macht das gar keinen Sinn, das ist so ein Nullsummenspiel, aber ich habe nur einen Liquiditätsgap. Wenn ich diesen Import-One-Stop-Shop nutze, ist quasi diese Transaktion von der Einfuhrumsatzsteuer befreit. Und bei diesen Transaktionen ist es so, die muss ich monatlich melden und habe dann quasi noch 1 Monat Zeit, diese Umsatzsteuer zu bezahlen über den Import-One-Stop-Shop. Gilt aber, wie gesagt, nur für Transaktionen bis 150 €, weil auch nur diese Transaktionen dann vom Zoll noch befreit sind. Okay. Sebastian, und das führt dann auch zu einer schnelleren Bearbeitung, sage ich jetzt mal, bei der Warenlieferung, bei der Verzollung, ja, weil eben dieses ganze Thema im Grunde schon, also ich meine, die Compliance ist mehr oder weniger schon vorgelagert und wird nicht dann am Zoll erst, muss ich dann am Zoll erst erledigt werden. Genau, Sebastian, vielleicht kannst du noch ein bisschen konkretisieren, was Richtung Import One-Stop-Shop noch relevant ist, auch für deine Mandanten. Wir haben auf jeden Fall, also zum Beispiel auch Mandanten in den USA, die von den USA aus nach Europa geschickt haben oder nach wie vor schicken werden. Eben bisher war es dort auch so, es gab ja verschiedene Modelle. Man konnte zum einen sagen, naja, also der Kunde kümmert sich einfach um die Einfuhrumsatzsteuer, und zumal macht ja auch DHL und UPS machen eigentlich dann das ganze Handling. Und letztlich braucht dann der Händler gar nicht sich da so groß drum zu kümmern. Ist das nach wie vor noch möglich, dass man das mehr oder weniger einfach an UPS und DHL delegieren kann, und dann muss der Kunde sich um die Einfuhrumsatzsteuer bezahlen, beziehungsweise die Verzollung, oder kann das nicht mehr gemacht werden, Roger? Doch, da wird es auch noch ein besonderes Verfahren geben, dass ich quasi den Logistiker mit einspanne. Das ist allerdings zukünftig oder mittlerweile schon mit relativ hohen Haftungsrisiken verbunden, sodass ich mir gar nicht so sicher bin, wie das in der Praxis jetzt umgesetzt werden wird, ob das noch so die große Nachfrage jetzt findet. Das wird sich über die nächsten Wochen jetzt zeigen.
Also wir hatten auf jeden Fall etliche Mandanten, die jetzt auch schon im Vorfeld, jetzt gar nicht unter der Einführung hier von iOS oder OS, bei Amazon früher gehandelt hatten. Die mussten jetzt ja schon letztes Jahr im Grunde anfangen, sich eine Umsatzsteuernummer in der EU zu besorgen. Ansonsten hat Amazon die gesperrt, ja. Also das heißt, die konnten da gar nicht mehr auf Amazon verkaufen, wenn die aus dem Drittstaatland kommen. Also das ist auf jeden Fall dort schon passiert. Jetzt mit dieser weiteren Einschränkung hier, ich glaube, dass das von den meisten einfach eigentlich als was Positives gesehen wird, weil also wir hatten zum Beispiel Mandanten, die haben so Druckerpatronen verkauft in Deutschland, ja, also komplett legitim, und die sind nicht untergegangen, ja, aber die sind fast untergegangen durch die Chinesen, die ja einfach die Sachen dort erstens mal gefälscht und zweitens mal komplett ohne Umsatzsteuer, das heißt 20% günstiger letztlich verkauft haben, ja, also ich glaube, diese Änderung wird eigentlich von den meisten Mandanten von uns, die in dem Bereich tätig sind, auf jeden Fall begrüßt. Was nochmal interessant wäre jetzt nochmal hier zu klären, wie das denn jetzt funktioniert, konkret nicht bei Amazon oder über einen Online-Shop, sondern beim Dropshipping letztlich. Dropshipping ist ja letztlich ein Streckengeschäft. Ja, das heißt, ich habe letztlich zwei Transaktionen. Einmal eine Transaktion, wo ich als Händler beim Verkäufer aus China, sagen wir mal, den vorhin schon angesprochenen elektrischen Korkenzieher bestelle. Und die zweite Transaktion ist, dass der das dann liefert, letztlich an den Kunden in Deutschland, aber ich als Händler mit der Ware aber nie was zu tun habe. Also ich habe eine Facebook-Kampagne, verkaufe das Zeug darüber, nehme das Geld ein. Was hatten sich jetzt dort bezüglich diesem Geschäftsmodell geändert? Genau, da muss man jetzt ganz genau hingucken und sagen, okay, wer ist denn jetzt für die sogenannte bewegte Lieferung verantwortlich? Ne? So Dropshipments habe ich immer so eine Lieferkette, Supplier, Händler, Endverbraucher. Ja, und die Ware geht ja eigentlich unmittelbar vom Supplier an den Endverbraucher. Und sag ich mal, diese große Vereinfachung, One-Stop-Shop oder Import One-Stop-Shop, die gilt natürlich nur für die bewegte Lieferung. In dieser Lieferkette gibt es aber eine sogenannte unbewegte und eine bewegte Lieferung. Und die große Frage ist jetzt, wer beauftragt den Spediteur? Ist es der Supplier oder ist es der Händler, der in der Mitte steht? Wenn es der Händler selber macht, also sprich den Spediteur beauftragt, die Ware an den Endverbraucher zu liefern, dann wird er in der Regel auch vom One-Stop-Shop bzw. Import One-Stop-Shop profitieren. Wenn er sich da komplett raushält, und das machen ja auch gerade viele junge Dropshipper, die sagen, ich will quasi nur auf Knopfdruck meine Umsätze generieren, damit gar nichts zu tun haben, da wird es in der Tat so sein, die werden immer unmittelbar im Bestimmungsland steuerpflichtig sein, weil sie die sogenannte unbewegte Lieferung ausführen. Ja, weil die Lieferung ist dort steuerpflichtig, wo die bewegte, also die Lieferung des Suppliers, endet. Das heißt, die werden von dieser ganzen Vereinfachung, die wir jetzt zum 1.7. sehen, gar nicht profitieren, sondern weil sie in jedem EU-Staat lokal steuerpflichtig sein, dass sie auch nur ein Produkt versenden. Ich glaube, das ist vielen gar nicht bewusst. Also interessant, ja, interessant. Das heißt, und das war bisher aber auch schon so, oder? Das ist jetzt nicht was Neues, nur dass sie bisher eben die Lieferschwellen? Genau, wir hatten bisher die Lieferschwellen oder wir hatten auch diese Kleinbetrags, sage ich mal, Regelung, wo ja dann auch faktisch auch die Finanzbehörden bei uns in Deutschland hatten gar keine Motivation, die Fälle aufzugreifen oder konnten das auch gar nicht, weil das waren Massendaten, ja. Und das fällt jetzt weg. Ja? Das heißt, es steht eigentlich jetzt immer ab dem 1. Cent Umsatzsteuer. Also mal angenommen, ich habe jetzt so ein Dropshipping-Business in Deutschland, ich habe irgendeinen Kunden die Teile da bestellt, das heißt, ich muss im Grunde dann italienische Umsatzsteuer berechnen. Ja. Und dann der chinesische Händler, der kann dann über den iOS letztlich die Einfuhrumsatzsteuer, iOSS meine ich, die Einfuhrumsatzsteuer dann regeln und es nach Italien schicken. Exakt, genau. Also wenn er quasi einen Spediteur beauftragt, die bewegte Lieferung tätigt, dann könnte er diese Vereinfachungsregeln nutzen. Wenn man sich vor Augen führt, ich weiß nicht, viele kennen auch diesen Marktplatz Wish aus China, da kommen also diese 1-Euro-Artikel her, wo man dann 14 Tage darauf wartet. Das sag jetzt lieber nicht, was meine Frau da schon alles bestellt hat. Und ich würde mal behaupten, und damit lehne ich mich wahrscheinlich nicht so weit aus dem Fenster, dass nur 90-95% dieser Artikel niemals auch nur, sage ich mal, 1 Cent Umsatzsteuer irgendwie abgeführt haben, oder diese Lieferung. Und das Geschäftsmodell müsste faktisch jetzt mal liegen kommen, wenn man jetzt nicht dafür sorgt, umsatzsteuerlich compliant zu werden. Ja. Ich hoffe, es ist so. Weil im Grunde gibt es jetzt diese Grenze nicht mehr, diese Freigrenze mit 22 €, sondern das heißt, die müssen jetzt im Grunde sofort auch schon für 1-Euro-Produkte letztlich die Umsatzsteuer bezahlen, abführen. Ja. Um das Thema noch einmal abzurunden, gibt uns Roger noch einmal eine Gesamtbewertung.
wie er zu OSS und IOSS steht. Ich sehe es mit einem lachenden und einem weinenden Auge. Ich sehe es deswegen mit einem lachenden Auge, weil ich glaube, wir kommen ein Level Playing Field, also gleiche Regeln für alle, sei es aus China, aus den USA, aus Europa, damit deutlich weiter voran. Sebastian hat es ja vorhin schon angesprochen. Ja, also es gibt viele Produkte, da konkurrieren wirklich redliche Händler mit unredlichen Händlern aus Drittstaaten, die nicht greifbar sind. Da sehen wir, glaube ich, alle auch erhebliche Fortschritte. Was, sag ich mal, diese neuen Logistikstrukturen betrifft, sei es Fulfillment bei Amazon, sei es Zalando Fulfillment oder was auch immer, da wird es für die Händler auch deutlich komplexer. Ja, das heißt, die müssen sich wirklich so eine zweigleisige Compliance-Struktur aufbauen mit lokalen Filings, überall da, wo es ein Warenlager gibt, plus nochmal dann so ein One-Stop-Shop-Compliance-Struktur. Das heißt, für die wird es schwieriger. Aber ich glaube, im Großen und Ganzen brauchen wir diese Reform und sie muss auch weiterentwickelt werden. Ja, das heißt, wir müssen auch irgendwann dazu übergehen, dass man auch diese ganzen Fulfillment-Transaktionen auch noch über den One-Stop-Shop abbilden kann. Das wird sicherlich in den nächsten Jahren nicht kommen, aber steht auf der Agenda der EU-Kommission. Und vielleicht kannst du noch sagen, wo kann jetzt Texto hier helfen? Wie kann man euch finden und was ist konkret eure Lösung, die ihr anbietet? Genau. Unsere Lösung ist quasi, wir bieten das zum einen sogar für Marktplätze an. Das heißt, wenn irgendwo ein kleiner, mittlerer, auch ein sehr großer Marktplatz irgendwo existiert, der sich überlegt, wie kann ich jetzt die Umsatzsteuer für Händler aus Drittstaaten berechnen und abführen, dann sind wir die Lösung dafür. Aber auch für Händler, die eben ihre One-Stop-Shop-Umsätze melden wollen und nicht wissen, wie sie das aufschlüsseln, welcher Steuersatz greift oder noch zusätzlich über Amazon verkaufen, dann machen wir das alles automatisiert aus einer Hand, aus lokalen Filings und OSS-Schnittstelle. Und wie findet man uns? Einfach auf texto.com, texto mit Doppel-O.com gehen. Man kann eine Live-Demo buchen, auf Deutsch, auf Englisch, auf Spanisch, Französisch, Italienisch und kann uns dann auch relativ schnell Plug-and-Play-mäßig an seinem ERP-System oder auch an seinem Marktplatz anschließen. Cool. Da bin ich mir sicher, dass sich der ein oder andere an euch wenden wird. Das glaube ich auch, ja. Zum Schluss stellt Sebastian noch eine Frage, die für viele Zuhörer interessant sein könnte. Wenn ich jetzt eine Drittstaatengesellschaft habe, dann habe ich dann die Möglichkeit, mich in irgendeinem Land der EU für die Umsatzsteuer zu registrieren und dann den dortigen oder den dortigen OSS dann zu nutzen. Wie gesagt, gibt es bisher auch schon für die digitalen Produkte. Ja, war da genau das gleiche Ding. Jetzt eine Frage, die immer wieder mich mit einem stellen, die in der Situation sind: Welches Land in der EU ist das unternehmerfreundlichste? Wo sollte man sich registrieren für die Umsatzsteuer? Wo ist das Handling am einfachsten? Das ist eine gute Frage. Ich kann sagen, welche Staaten es nicht sind. Also für uns sind aus umsatzsteuerlicher Sicht immer so die Endgegner Italien und Spanien. Also das ist wirklich ein bürokratischer Dschungel ohne Ende. Also ich will ja niemanden bashen oder so, aber das ist echt eine Herausforderung. Man immer schon, Deutschland wären die schlimmen Bürokraten. Da ist Deutschland in der Tat noch gleich mal Vorreiter. Aber die baltischen Staaten, ja, Estland, Lettland, die sind da wirklich sehr, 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 sag ich mal, effizient aufgestellt, was so Behördenstrukturen betrifft. Die würde ich vielleicht sogar dann präferieren. Und ihr würdet auch mit Händlern aus Drittstaaten zusammenarbeiten oder ist eure Lösung nur für europäische Unternehmen geeignet? Nein, also wir können auch unsere Lösung auch für Händler aus Drittstaaten anbieten, definitiv, ja. Okay, von meiner Seite, meine Fragen sind alle abgearbeitet, Sebastian. Ich meine auch. Das war sehr gut, sehr interessant. Wunderbar. Roger, dann bleibt mir an der Stelle nicht mehr viel zu sagen als vielen herzlichen Dank. Du hast einen super Einblick gegeben in ein Thema, was sich für mich erstmal trocken angehört hat, aber dann doch recht lebhaft und plastisch wurde. Vielen Dank dafür. Ich denke, du hast einigen Zuhörern helfen können und wie man dich erreicht, haben wir ja jetzt rausgefunden und wie Texto da eine Hilfe sein kann. Ja, vielen Dank, Magnus, und vielen Dank, Sebastian, dass ich zu Gast sein durfte. Das war Perspektive Ausland, der Podcast für alle Unternehmer, die es ins Ausland zieht. Bis zur nächsten Folge.